Sunny, ich komme. Zwischendurch mal nachladen, das kann ja nie schaden. Denke ich. Sunny, it's so true. I love you. Ja, also die Sunny. Ah, da, moderne Arzt hat nachgelassen. Ja, schade. Hält also nicht ewig. Egal, man kann sich das mal aufheben, falls man das mal braucht. Zum Beispiel das Pfeilchen, das behalte ich jetzt mal. Wenn man jetzt noch sowas findet für, weiß ich nicht, Sprengstoff oder so, das wäre super, denke ich. Da ist ein toter Gecko, den haben wir vorhin erwischt. Es wird dunkel langsam. Langsam wird's dunkel. Die Nacht bricht herein. Ich hoffe, hier kommen nicht wie bei Minecraft oder so nachts Zombies. Das erste Spiel, an das ich mich erinnern kann, wo nachts irgendwas Böses kam, das war bei Zelda Ocarina of Time auf dem N64. Das waren noch Zeiten. Hallo, wer sind wir denn? Wer sind wir denn? Hallo? Gesetzeshüter können sich bei mir auf einen harten Kampf einstellen. Bist ein Pulverbandit. Okay, ich möchte jetzt erstmal die Finger von ihm lassen. Wobei, ich glaube, ich habe noch ein Stückchen weiter gespielt, als ich jetzt bin. Und zwar bis die Banditen die Stadt überfallen haben. Das werde ich auch noch machen. Explosionen machen. Was? Bevor sie weiter ins Ödland. Fertig, Reise fortsetzen. Nein, ja, das wollte ich jetzt nicht. Ach so, jetzt habe ich den Prolog übersprungen. Super. Sunny? Da hinten ist Sunny. Mal kurz schauen, ob es hier was Interessantes gibt im Wohnwagen. Koffer, der ist leer. Eine Harmonika. Leere Flaschen. Ah, und da hat Sunny schon was vorbereitet. Das ist ja nett. Hallo, Sunny. Zeigen Sie mir mal, was Sie haben. Ja, das sollte hinkommen. Gut hinkommen. In Ordnung. Wir werden was zusammenbrauen, das die Leute auf der Walz Heilpulver nennen. Gehen Sie mal zum Lagerfeuer und versuchen Sie es. Alles klar, Sunny. Ich koche uns ein leckeres Mahl. Und zwar Heilpulver. Ja, Heilpulver. Hey, nicht schlecht. Sehen Sie, um nach Rezept zu arbeiten, braucht man nur die richtigen Zutaten und das richtige Wissen. Manchmal braucht man nicht mal ein Lagerfeuer. Vielleicht müssen Sie ja mal an Ihren Waffen und der Munition herumfummeln. Wichtig dabei ist aber, dass man weiß, wie es funktioniert. Man braucht nur den richtigen Arbeitsplatz. Eine Werkbank oder eine Ladebank oder so. Ja. Tja, das sollte für den Anfang reichen. Was? Ich kehre jetzt um. Wie jetzt? Hoffentlich habe ich kein gutes Lied aus der Jukebox verpasst. Cheyenne wäre untröstlich. Was soll die Scheiße? Hey, tun Sie mir einen Gefallen. Trudy, die Barkeeperin des Prospector, ist so eine Art Stadtmutti und trifft gern alle Neuankömmlinge. Sie wäre sauer auf mich, wenn ich sie nicht bitten würde, mal vorbeizuschauen und Hallo zu sagen. Du schickst mich durch die halbe verdammte Stadt. Lockst mich dann hier an ein Lagerfeuer, wo ich dir Essen mache. Dann so ein Scheiß. Dann geht's einfach wieder zurück. Bin schwer enttäuscht. Sunny. Ich glaube, wir müssen das mit unserer Beziehung nochmal überdenken. Frech. Das finde ich frech. Ah, der Mond. Ist das jetzt schon Nacht? Ich finde es gar nicht so dunkel. Naja, gehen wir mal zur Tante Trudy. Stadtmutter Tante Trudy. Reden wir mit der, was die so zu sagen hat. Und ich habe so das Gefühl, er könnte vielleicht ein Bandit sein. Da fällt mir ein, kann ich eigentlich meine Waffen reparieren? Waffe. Warum kann ich das denn nicht reparieren? Oh, was ist das denn jetzt? Nein, das war der falsche Knopf. Oh, jetzt wird's aber dunkel, oder? Jetzt wird's aber noch dunkler. Es sind noch immer so lange Wege und im Hintergrund meine Vögel, hört man die wieder? Die gehen ab wie die Pest hier. Ja, weil hier wird's dunkel und im Real Life, sage ich jetzt mal, da wird's hell gerade. Ja, die Sonne, die geht auf.
Junge, Junge, was hier los ist. Ah, nachts ist das hier nochmal eine ganz andere Atmosphäre, ne? Weißt du, Elektrizität und so haben sie alle. Hier, sieht man ja. Leuchtet schön. Was ist denn das da vorne? Ach, das ist ein Schild. Ich dachte, da steht einer und winkt. Hier, Elektrizität haben sie alle, aber die Motorräder, die hier vorne liegen, die räumt auch keiner weg. Das ist auch allen scheißegal. Jetzt ist Schluss mit freundlich. Wenn Ringo nicht bald ausgeliefert wird, holt... Das werden wir uns merken. Wenn Sie also nicht kaufen wollen, sollten Sie gehen. Jetzt habe ich Sie unterbrochen. Entschuldigen Sie, Sir. Was wollen Sie? Was hatten Sie über Ringo gesagt? Er ist eine Art Händler, der lieber schoss, statt die Gebühr für den Aufenthalt auf unserem Territorium zu bezahlen. Er versteckt sich in der Stadt. Es würde diesen Idioten recht geschehen, wenn wir nach der Abrechnung mit Ringo diesen Ort in Schutt und Asche legen würden. Ich könnte Ihnen helfen, die Stadt zu übernehmen. Na, was sagen Sie? Was? Dieses Gebiet ist Ihr Territorium? Das ist es jetzt. Ich und die anderen Leute sind aus dem RNK-Gefängnis östlich von hier ausgebrochen und haben übernommen. Jetzt bestimmen wir. Ja, toll, Banditen. Warum saßen die denn im Gefängnis? Das geht Sie überhaupt nichts an. Sie sollten doch wissen, dass man solche Fragen nicht stellt. Hab ich aber. Ich muss nur wissen, ob ich mich hüten sollte. Ja, Sprache 20. Ich bin doch Sprache gut. Mal schauen, was passiert. Paar Leute ausgeraubt, paar Sachen abgefackelt, paar Typen umgelegt. Aha, aha, Pack. Ich könnte Ihnen helfen, die Stadt zu übernehmen. Was geht im Rest des Ödlands vor sich? Der gleiche alte Scheiß wie schon seit Jahren. RNK und Legion kämpfen aus irgendeinem Grund immer noch um den Hoover-Staudamm. Ja, was wissen Sie über die Legion? Ich war schon in vielen harten Gangs. Aber mit der Legion sind sie nicht zu vergleichen. Habe gehört, sie stecken Leute auf Pfähle und so. Nicht, dass ich Angst vor ihnen hätte, aber ich gehe ihnen lieber aus dem Weg. Die Legion ist auch weniger eine Gang, ne? Reden wir über die RNK. Republik Neukalifornien. Da ist nichts neu. Nur ein Haufen Leute mit Geld und Macht, die alle anderen herumschubsen. Sie haben Truppen in der ganzen Mojave. Aber in so einer großen Wüste kann man sie auf Wunsch leicht umgehen. Ja, das werden wir noch rausfinden, ne? Wissen Sie etwas über den Hoover-Staudamm? Ich war dort nicht mehr, seit es da vor RNK-Truppen wimmelt. Muss ziemlich wichtig sein. Ja, ist das auch. Dann mach ich mal ab, Junge. Hier, die Stadt war so Ja. nett zu mir und du willst die hier tyrannisieren. Vergiss es. Sie haben ganz schön für Aufruhr gesorgt. Schön, Sie endlich kennenzulernen. Willkommen im Prospector Saloon. Angebot brauche ich nicht, habe Ihren Streit mit angehört. Worum ging es? Sieht aus, als wäre unsere kleine Stadt in was reingeraten, mit dem wir nichts zu tun haben wollen. Vor einer Woche ist dieser Händler Ringo hier angekommen. Überlebender eines Angriffs, sagte er. Verfolgt von fiesen Leuten, brauchte ein Versteck. Wir dachten, dass er nur einen Schock hat, also gaben wir ihm den Platz zum Hinlegen. Wir hatten nicht erwartet, dass ihn tatsächlich jemand verfolgt. Ja, das ist in so unsicheren Zeiten wie hier in New Vegas natürlich auch total seltsam oder selten, wenn jemand kommt und sagt, ich werde verfolgt, ne? Wo ist Ringo im Augenblick? Er hat sich in der verlassenen Tankstelle auf dem Hügel verschanzt. Aha, warum töten Sie Gott nicht einfach und basta? Sie meinen, ihn ermorden? Sowas machen wir nicht. Auch wenn Cobb Abschaum ist. Da kann er so viel poltern und drohen, wie er will. Ja, toll. Ein paar der anderen, Sonny zum Beispiel, werden sich auf Ringos Seite schlagen, wenn er sie um Hilfe bittet, was er bisher noch nicht getan hat. Ich persönlich hoffe ja, dass er sich eines Nachts aus der Stadt schleicht und die Pulverbande mitnimmt. Pulverbanditen? Eigentlich nur Strafgefangene. Die RNK hat sie aus Kalifornien hierher gebracht, damit sie an den Bahngleisen arbeiten. Nur hat sich leider herausgestellt, dass es nicht die beste Idee ist, Häftlingen Dynamit und Sprengpulver in die Hand zu drücken. Vor kurzem gab es einen großen Ausbruch. Ein paar von denen haben sich zusammengetan, um Unheil stiften zu können. Mit denen haben wir es jetzt zu tun. Ja, die RNK, das sind wohl schlaue Leute. Egal, ich möchte über was anderes sprechen. In Ordnung. Über was kann man denn? Was passiert, wenn ich Ringo helfe? Wenn Sie Ringo aus diesem Schlamassel helfen könnten, hätten Sie in Good Springs einen guten Ruf. Ich würde Ihnen auch Rabatt geben.
Natürlich würde es außerdem die Pulverbande zornig machen, wenn sie Ringo helfen. Und die haben eine Menge Freunde da draußen. Alter, ich krieg Rabatt, scheiß drauf. Helfe ich Ringo, bin ich also in Goodsprings beliebter. Und was, wenn ich den Pulverbanditen helfe? Keine Ahnung, warum sie sowas tun sollten. Klar, denen würde das gefallen, aber die Leute hier würden das überhaupt nicht toll finden. Wer war der Mann, mit dem sie gestritten haben? Ja, das war Cobb, das wissen wir schon. Ich versuche die Leute zu finden, die mich angegriffen haben. Wissen Sie etwas darüber? Nicht viel, außer dass sie ein Haufen Schmarotzer sind, die ein paar Freirunden erwartet hatten. Allerdings habe ich sie schon zum Bezahlen gebracht. Natürlich hat einer der Großkane versehentlich mein Radio auf den Boden geworfen. Seitdem ist es kaputt. Haben Sie meinen Eingreifer was gefragt, wo Sie hinwollen? Sie hatten sich deswegen irgendwie gestritten. Aber der Kerl im karierten Mantel hat sie immer wieder zum Schweigen gebracht. Offenbar kamen sie aus dem Norden durch Quarry Junction. Wenn das so ist, kann man ihnen wohl keinen Vorwurf machen, dass sie nicht zurück wollen. Warum das denn? Die ganze Gegend ist voll mit Viechern, die nur stinksauer werden, wenn man auf sie schießt. Händler meiden diesen gesamten Abschnitt der I-15, als wäre er radioaktiv. Wer weiß, vielleicht ist er das sogar. Ja, wohin wollten Sie als nächstes gehen? Ich konnte es nicht genau hören, aber der Anführer sprach vom Strip. Wenn der Kerl auf dem Weg dorthin die 15 vermeiden will, muss er nach Osten gehen, den Highway 93 hoch. Okay. Soll ich mir mal Ihr defektes Radio anschauen? Das krieg ich glaube ich nicht. Kennen Sie den Roboter, der mich gerettet hat? Hat Goodsprings viele Besucher? Geht irgendwas Interessantes im Rest des Ödlandes vor sich? Angreifer habe ich schon. Ich würde sagen, hier der Ordnung halber tun wir erstmal, wer war das? Er ist ein Sträfling, nur ohne Ketten. Sagte, sein Name ist Cobb. Sie nennen sich Pulverbande. Da draußen gibt es noch viel mehr von seiner Sorte. Mal gucken, ob ich das Radio reparieren kann, hä? Klar, von außen sieht man nichts, aber ich glaube, irgendwas da drin ist kaputt. Es wird auch was für Sie rausspringen. Ich bleibe gerne auf dem Laufenden über das, was in der Welt passiert. Und Mr. New Vegas ist so ein netter Mann. Ja, wahrscheinlich. So, was hat's denn mit dem Roboter auf sich? Ich kenne dieses Ding so gut wie jeder andere hier. Es lässt uns meistens in Ruhe, was mir nur recht ist. Ja, die mag ihn wohl nicht. Er tut zwar sehr freundlich, aber ich vertraue diesem ganzen lustiger Cowboy-Getue nicht. Das ist alles sehr gruselig. Ja, sag ich ja. Was macht er hier eigentlich? Ab und zu rollt er ein wenig herum. Sonst macht er nichts Nützliches, soweit ich das beurteilen kann. Keine Ahnung, warum er sich für Sie interessiert, aber ich wäre lieber vorsichtig. Bisher hat er noch nie jemandem geholfen. Mir hat er geholfen, ne? Wie lange ist er schon in Goodsprings? Er war schon hier, als ich den Saloon vor 7 Jahren übernommen habe. Angeblich hat sein Eigentümer hier gewohnt, aber niemand weiß, wer das war. Okay. Ist mir recht. Hat Goodsprings viele Besucher? Hauptsächlich Händler, die Großhornfleisch und Felle kaufen wollen. Die sind auch der Hauptgrund, warum der Gemischtwarenladen überhaupt noch läuft. Die meisten Reisenden auf der I-15 Richtung Süden gehen direkt nach Primm weiter, wenn sie nicht gerade unbedingt Vorräte brauchen. Okay, vielleicht sollte man auch mal in Primm vorbeigucken. Es passiert immer was Interessantes. Aber das Wichtigste ist wohl die anstehende Auseinandersetzung zwischen der RNK und der Legion am Damm. Reden wir über die RNK. Die Republik Neukalifornien hat am meisten Macht in Nevada. Geld, Truppen, die ganze Palette. Sie tun ihr Bestes, um für Sicherheit in der Region zu sorgen. Aber wenn Sie mich fragen, muten die sich zu viel zu. Sie verteilen sich zu sehr. Ja, gut, ich meine, man muss natürlich auch sein Machtgebiet irgendwie, ne? Warum wollen Ihrer Meinung nach sowohl RNK als auch Legion den Damm? Ich bin mir ziemlich sicher, dass die RNK den Damm halten will, weil er eine der wenigen Möglichkeiten in der Gegend ist, Strom zu erzeugen. Die Legion ist allerdings ein Haufen Wilder. Keine Ahnung, was die mit dem Damm wollen. Wahrscheinlich wollen sie ihn zerstören oder so. Das denke ich nicht, die werden sich schon was dabei denken. Was können Sie mir über die Legion sagen? Sklaventreiber, Killer und eine Menge Ärger. Sie ziehen sich wie römische Soldaten an, also werden Sie sie sicher erkennen, wenn Sie sie sehen. Gerüchten zufolge ist die Legion deutlich größer, als die RNK zugibt.
Und es ist reines Glück, dass die Legion das Gebiet noch nicht überrannt hat. Ja, das hört sich ja sehr vertrauensvoll an. Naja, ich sag mal tschüss. Passen Sie auf da draußen. Es wird sich wohl im Laufe des Spiels ergeben, ob wir uns der Legion anschließen oder der RNK. Ich würde jetzt grundsätzlich sagen, der RNK wäre mir lieber, aber die Legion ist natürlich interessant, ne? Das ist natürlich interessant, was dann da passieren könnte. Aber vielleicht könnt ihr mir das ja auch mal sagen. Wem soll ich mich anschließen? Legion? RNK? Wir werden sehen. Wurde mir dieses kaputte Radio zugesteckt? Ruiniertes Buch, Haarklammer, Hammer, Hülse, Kaffee, Buch. Sieht jetzt gerade nicht so aus. Munition ist bestimmt nicht Hilfsmittel. Wahrscheinlich auch nicht. Ja, lokale Karte, Weltkarte. Hier schon einiges eingezeichnet. Aufgaben. Feierschießerei in der Geisterstadt. Ringo. Hilfe gegen die Pulverbanditen anbieten. Okay. Da sind sie lang. Ah, Lagerfeuerromantik. Ja, das habe ich abgeschlossen. Ja, das ist ein Prim. Nach Prim sollten wir wohl als nächstes gehen, nachdem wir dem Ringo geholfen haben. Aber ich sehe nicht Sonstiges. Hier, kaputtes Funkgerät. Das Funkgerät des Prospector, also das Good Springs, wurde von einem... Ja. Großkran kaputt gemacht. Rudy hat sie gebeten, es gegen Bezahlung zu reparieren. Was ist das jetzt? Jetzt bin ich auf Herausforderung. Hä? Das nennt man überlegen. Hä? Was? Notizen. Ah, ich schalte so um. Okay. Und wie repariere ich das jetzt? Anweisung. Liefern Sie das Paket über Freeside zum nördlichen Eingang des Vegas Strips. Dort würde Ihnen der Vertreter... Ja. Okay, das soll ich abliefern. Das ist okay, aber was mache ich denn hiermit? Wie tue ich das denn jetzt reparieren? Hallo? Wie zum Geier repariere ich das? Ist doch das Funkgerät, das kaputt ist, ne? Hier, okay. Das Funkgerät reparieren. Sie haben das Funkgerät repariert. Gut, wo ist Trudy? Trudy! Stufenaufstieg, yeah! 13 Punkte! Woo! Und weil ich noch recht schwach bin... Das könnte man gebrauchen. Nee, das mache ich beim nächsten Stufenanstieg. Ich gebe alles hier drauf. Komm, ist egal. Ich will Schusswaffen. Ich muss jetzt erstmal hier heftiger werden. Oh, ich darf hier. Was darf ich denn hier? Eingefleischter Junggeselle. Im Kampf fügen Sie männlichen Gegnern 10% mehr Schaden zu, also bieten Sie sich im Umgang mit Trainers Playing-Flicks. Manchmal einzige Dialogoption. Ja, heller Kopf. Hier im Rang ist extra heller Kopf. Behalten Sie 10% zusätzliche Erfahrungspunkte. Das ist natürlich geil, ne? Intensives Training. Ein Punkt erhöhen. Naja, Ladykiller, okay, Langzeitgedächtnis. Mit den bleiben die Boni fertiger und einmal so lange. Naja. Laden Sie Waffen 25% schneller nach. Ich mach mal heller Kopf, dann erhalte ich 10% zusätzliche Erfahrung. Zusätzliche Erfahrung ist immer gut. Jetzt hätte ich natürlich gerne die Trudy mal irgendwo gesprochen, aber die ist wohl nicht mehr im Saloon gerade. Dann gehe ich mal zum Ringo. Hey, Ringo.